Also los Sonnyoten, warte auf mich, Trunks! Wo ist eigentlich dieser Super Saiyajin Gott? Oh Gott, komisch, Birus, deine Vorhersage war also falsch Und ich hab mich schon so drauf gefreut Ach, zu schade, kein Wunder, dass du falsch lachst Was soll das heißen, Wes? Mein idiotisches Terror Hat Bills anscheinend beruhigt Ich muss nur warten Bis er irgendwann verschwindet Lord Birus, hattest du schon das Pudding-Dessert? Pudding, sagst du? Duda, gib mir einen Pudding, bitte! Nein, Pudding für Boo! Gib her, nein, gib her, nein, gib her, du Narr Gib ihm den Pudding! Das war knapp Hier, Lord Birus Danke Alles wird dann Tut mir leid Zum Guten, warum hast du mich gefangen? Du hast zu hart geworfen, Trunks Wie schaffst du es überhaupt, diese Kurve hinzukriegen? Ihr Idioten! Äh, Lord Birus Das war knapp Das war knapp cient, warum sie schwer sodiumierte hierIN? Die war knapp